niggas down the ride like a 6'4". Rob these niggas that supply that big dope. Meanwhile, slide a dick down your bitch throat. Can't bullshit or when shit flow. Hero, murder, burners, what he tokes. We smokes, we lokes, niggas get straight choked. Heat scopes, nope, hope don't float. Infrared, seeing lead, straight head to your throat. Chest, back, both legs to your folks. Kill them both, hood music, we did it first. At my worst, I'm the best with a fucking verse. Till I'm cursed to earth, I'ma bring a stretch hearse. I got a thirst that'll open up and disperse on the crowd like a shotgun blast out loud. You niggas better know who I be, Young Cali, who I am, aka Son of Sam. Back on the grind, they say it's a war in the game. Go to the west, won't make it home. Just give me the time, I'ma show you how the west coast. Sie sind aus dem Knast raus, hab ich gehört. Das wird hart. Ja, und ich bin auch ziemlich sauer. Umso süßer wird die Rache. Sie wissen ganz genau, dass Sie mich nicht einschüchtern können, mein Freund. Sie sind so klein mit Hut und Sie können nichts, aber auch gar nichts gegen mich machen. Und wenn Sie bloß versuchen sollten, mich fertig zu machen, dann wird das böse ausgehen. Und jetzt wird Arschloch geleckt. Sie arbeiten ab jetzt für mich. Ich habe einen neuen Auftrag für Sie und der wird nicht einfach. Ich bin auf Sie angewiesen. Sie sind der Einzige, der diesen Job vernünftig ausführen kann. Außer mir natürlich. Aber ich habe keinen Bock und die anderen können das einfach nicht machen. Kein Wunder. Bei dem Vogel. Was für Vogel, Mann? Ja, genau. Jetzt bist du baff. Na, dann überleg mal. Da muss er jetzt auch was kontern, ne? Hier, kannst du nicht so stehen lassen. Wo fliegt mir ein Vogel? Wenn du das wissen willst, schau mal an deinem Kopf nach. Spaß beiseite. Ich mach den Auftrag. Alleine. Sehr gut, Entscheidung. Dann schick mir deinen Plan einfach per E-Mail. Okay, mach ich. Ich geb dir 10.000. Vergiss es. Niemals. Auf keinen Fall. 500.000. Kein Penny weniger. Ich mein's ernst. Pass auf ihn auf. Entweder wir arbeiten zusammen oder es gibt Stress. 500.000. Letztes Wort. Okay. Ey Bruder, kannst du mir 500.000 Euro leihen? Wäre korrekt, ja. Mach kein Häppchen, ja. Al-Qaeda, CIA, Hamas, the Mossad,